Elfenklänge, die dich zum Taxen bringen, ich singe Blut aus meiner Lunge, ich will beim Ficken sterben, ich möchte Frauen sehen, ich will fickend durch das helle Licht gehen. Und vor etlichen Jahren hat man die Zeit Ghetto-Romantik rausgebracht. Ob es noch weitere Titel mit den Worten Romantik mit drin haben, weiß ich jetzt nicht. So, jetzt schauen wir mal auf den Plattenbau-Romantik, ich bin schon ein bisschen heiß. Ich freue mich schon drauf. So. Ja, jetzt noch ein Stück zurück, noch ein Stück zurück. Also, ich bin, also der Beat bockt schon. Also der hat schon, ist ein gewissen Groove, Alter, ich bin heiß. Ich, endlich wieder Plattenbau-Romantik. Und während du ne Schelle mit der Hand kriegst, nehmen wir die Plattenbau-Romantik. Die erste Molle um 10, wenn die Sonne aufgeht. Yeah, Postblock G's aus der Club Karibik, bringen Bockwurst, Beef und ein Kasten Bier mit. Der Foco Healer, der Drogendealer, sind auf Kneipentow, knacken paar Oberkiefer. Anzug mit drei Streifen Feinriff-Shirt, meine Bauchtasche, locker fünf Schleifenwert. Also quasi das Proll- und Assi-Gehabe. Herrlich. So mal, so macht es doch, so macht es doch Spaß zu zuhören. Und ich habe gerade irgendwie was umgestoßen mit ganzen Papiergraben-Scheiß-Trick. Okay. Also bis jetzt. Plus so, Macher, deine Fans sind Bastarde. Hang mit Adiletten vor der Tanke ab wie Truckfahrer. Für die Jungs im Café, die Atzen aus der Kurve. Lederjacke, Pummelbiken, Bitches, ob und ohne. Mein Leben ist ne Promophase, schau auf meine Oberarme. Bevor ich dich ins Koma schlage. Also jetzt, von der Reihe mir jetzt nicht her, ist das jetzt nicht so. Aber für den ganzen Feeling, den ganzen Flows. Herrlich. Dann kriegst du ein Uran, hä? Ein kleiner Finch. Plus, die und Finch machen es amtlich. Es ist wieder Plattenbau-Romantik. Wir sitzen mit den Atzen hier am Stammtisch. Endlich wieder Plattenbau-Romantik. Und während du ne Schelle mit der Hand kriegst, nehmen wir die Plattenbau-Romantik. Die erste Molle um 10, wenn die Sonne aufgeht. Also dafür gibt es einfach noch ein Like. So. Mein Bruder. Eieiei. Ich will mir den so einfach öfters geben. Herrlich. Mal gucken, ist mir ein Headset-Lauter noch hier. Mal gucken, ist dir noch ein Mitteldinger. Geiler Typ. So, weiter geht's. Discounter-Pilz aus der Plastikkanne Und zum Mittag bei Mutti lecker Schaschlik-Pfanne Wo man im Benz mit dem Plus-Macher fährt Die Girls locker-flockig mit nem Brust-Kramsch erklärt Hänger-M-Lock mit den Atzen tragen Oliva Können den Lebensstil rein durch euren Soli zahlen Bleibe grobian Brauch keine Schreckschuss-Waffe Triff mich mittags bei Werbel Kettwurst-Naschen Später... Später am Augen... Typisch Finns, Alter. Typisch Finns, Alter. Das letzte Wettel gegen RV-Motion-Wunder reinziehen Das wird einfach nachgeholt, wenn die Videos hier rendern Alter, wie geht's hier unten nicht Muss ich auch nicht mal reinpowern, tue Aber bis jetzt Bis Besonders diesen Adidas oder Dieser Assi Ich nenne ihn mal Diesen Assi-Suit Als ihr Anzug zu vergangen Ist schon Das ist echt schon geil Wir sind in welchem Auge das ist Später am Abend Stubenrauschstraße Weil ich für Huchenhaus Damen In einem Blumenstross habe Gentlemen for Life Fotzen lieben mich Stoff die Kippen auch mit 40 Noch am Fliesentisch Oh, es kommt Oh, es kommt ein kleiner Break Bin ich mal gespannt Das ist so ein richtiger, schöner, gepflegter Assi-Song Herrlich Ist das Adidas, oder? Ich wiss das, ne Ich seh's, ne Ich wisse alle Fälle früher In den 99 Hat Adidas Oh, solche Dinge rausgehauen Also Jacken, Jogginghosen, etc Die Ich glaube schon Ohne so eine Ähnliche Verkackte Hose So eine So eine Richtig bunte Herrlich Die schöne Simson Herrlich Plussi und Finch machen es abendlich Es ist wieder Plattenbau-Romantik Wir sitzen mit den Atzen hier am Stammtisch Endlich wieder Plattenbau-Romantik Und während du ne Schelle mit der Hand kriegst Leben wir die Plattenbau-Romantik Die erste Molle um 10 Wenn die Sonne aufgeht Ich wisse noch Mein Bruder hat mir schon gesagt Dass in dem Battle Er sagt, er hat irgendwo unterschrieben Es ist beim Plus-Macher Ich wisse es nicht Falls ihr es ja wissen Kann sie gerne mal eine Gehörung Verschreiben Aber Ich kenn's den Jungen Und ja Es ist wirklich Adidas Goldbräuler Records Interessant Mal kurz das Bild hier Ein bisschen Größe machen Dass ihr auch was seht Nicht neulich Also ich seh das gleich Was ihr seht Aber Ja mei Spotify Apple Music Deezer iTunes Google Play Napster Amazon Herrlich Überall Wo ihr stream wollt Ist es da Denn ihr wisst Es ist amtlich Nettes Cover Ich werde mir das Ding Alle für öfters geben Alter Herrlich Ein schöner Gepflegter Assi und Preussong Ah Traumhaft Mit ein paar Letten Nines mit drin Kann man alle Fälle Gut Feiern Und ich hab gerade wieder gesehen Dass das Bild scheiße ist Tut mir leid an der Stelle Oh Ist das letztend Na egal Im nächsten Video wird's besser Also Meine Freunde Saisonne Wir Wie gesagt Falls ihr da weiß Ob Fincher Sozial bei Gold Proiler Records Unterschrieben hat Kann sie gerne mal In die Kommentare schreiben Wird mich halt Interessieren Insider wissen Ihr wisst In dem Sinne Kommentare Könnt ihr alles reinschreiben Was ihr gerne möchtet Positiv Wie auch Negativ Aber dann halt mit Begründung In den Kommentaren Also in der Infobox Findet ihr den Kanal Wo ich das angeguckt hab Den Song findet ihr Und den Kanal Von Fincher Also Findet ihr auch In der Infobox Meine Damen und Herren Ich wünsche euch noch einen schönen Tag Haut rein Leute Macht irgendwas Sinnvolles Und natürlich Bis zum nächsten Video Ja Ficker